Servus, ich bin der Rio und ich trinke schon wieder mal ein Bier. Diesmal ein Mitbringsel von meiner Frau, weil sie gesagt hat, wenn ich so viel Bier bringe, dann muss ich sich einen neuen Freund da lachen. Einen Hausfreund habe ich gekriegt. Brille hat er auch. Riecht tut er gut. Ui, der riecht aber. Ui. Das ist ja ein Öl. 8,5%. Gute Nacht. Imperial Stout. Wenn man sich den Schaum so anschaut, der läuft so wunderbar runter, geht nach oben, absolut undurchsichtig, schwarz bis zum geht nicht mehr. Also vom Look and Feel, da sagen wir ein Guinness. Geruch ist anders. Ist das Lebkuchen jetzt im Sommer? Schauen wir mal. Das ist weihnachtlich, das ist herbstlich. Das Wetter ist ja so, obwohl wir Hochsommer haben. Gut. Angenehme Rezenz. Im Nachhinein kommt so ein leichter, herber Geschmack auf der Zunge. So ein bisschen der trocknete Zunge so aus, ganz angenehm. Weich zum Trinken. Es macht Spaß, doch. Liebe Frau, so ein Hausfreund verkündigt ihr. Zeigt man Pantoffeln auf, setzt sich an die Kaminecke. Draußen schneit. Und man zieht sich ein kleines Bier rein. Tatsache ist, draußen ist schönes Wetter und ich weiß lieber beim Bauen. Ja, das ist schön, das sieht man leider nicht, wie der Schaum hier an der Kante zusammenläuft. Steht da was drauf? Deutsches Craftbier aus Ottobrunn, bayerisches Reinheitsgebot, Gerstenmalz, Hopfen, Hefe, mindestens haltbar. Gefällt mir. Macht sie so weiter. Wieder mal eine bessere Alternative zu einem Guinness. Deutlich besser.